Das vergangene Jahr 2020 war anders. Ein Virus war plötzlich in der Welt und hat unser Leben einschneidend verändert. Covid-19 hat Auswirkungen in vielen gesellschaftlichen Bereichen mit sich gebracht. Covid-19 hat alles verändert und das Leben aller auf den Kopf gestellt. Gerade wir im Handwerk waren durch Corona stark betroffen. Aber wir haben den Kopf nicht in den Sand gesteckt und haben an unserer Kollektion gearbeitet. Pura PF. Doch wofür steht sie? Sie steht für Schlichtheit, Klassik, eine zeitlose Natürlichkeit im Zusammenspiel aus Farbe, Schnitt und Styling. Pura Past and Future.